So I'm transmitting to you the mind of God, unveiling the secret of the Father which is in you. If you remain in the Bethlehem, Wenn du in Bethlehem bleibst, if you remain inside the bread, wenn du in diesem Brot bleibst, inside the bread of initiation, dieses Brot der Einführung, he said you will discover, wirst du entdecken, you will become aware du wirst dir bewusst of werden Aletheia. von Aletheia. Und du musst darüber To beten. inaugurate life and Es kommt immortality. um Leben und Unsterblichkeit zu geben. 888. Wir sagen Men of 888. light within the Das heißt light. Mensch, das Licht in dem Licht. Is the Adam had come on. Adam hat Kamon. It's not Adam. Es ist nicht Adam. It's Adam had come on. Es ist Adam hat Kamon. The one who embodied Der eine, die zwei Prinzipien verkörpert. female in Mensch, Mann und Frau. When you go to war, Wenn du in den Krieg gehst you oder surround ziehst, your enemy. so umkreist du deine And your Feinde enemies und deine see Feinde sehen, God help me, that he lose the battle. dass man den Kampf verloren He hat. see So sieht er, that he has lost. dass er das That verloren the hat failure is imminent. und dass dieser Fall da They ist. prove to him Und so that beweist man you ihm, fail. dass man We have surrounded you. und wir umkreisen Instead of him submitted, statt dass er sich he's still unterordnet, fighting er kämpft, to keep his own position. seine eigene Position This is what religious people are Das ist das, doing. was die religiösen Leute Even when machen. you preach the mystery, Auch wenn du diese Geheimnisse even when lehrst, you unveil him the auch wenn truth, du die Wahrheit you show him that offenbarst, your own righteousness cannot save du you. zeigst, dass deine eigene You Geist show him dich that nicht the letter will kill you. retten kann. Du zeigst, He sie stimmt, still wants sie to stimmt hold dann. in his old tradition. Sie wollen immer noch ihre He eigene don't Position want to behalten. submit Sie wollen sich to nicht the revelation of der above. Offenbarung von oben. He's going on Das heißt, establishing sie gehen und his etablieren own deren righteousness. eigene Gerechtigkeit. They don't submit Sie to unterordnen the sich righteousness of God. zu der Gerechtigkeit von They are Gott. establishing Sie etablieren their own deren righteousness. eigene Gerechtigkeit. Even though you unveil the secret, Auch wenn du die Geheimnisse even offenbarst, though you teach them clearly, auch wenn du die klar they see it, lehrst, sie sehen but they es, don't want aber sie wollen to es nicht glauben submit to that truth. oder sie wollen sich nicht So they unterordnen. keep on holding Das heißt, sie on halten the sich tradition. immer noch an die That's Tradition. why Yeshua Deswegen Yeshua You are sagt, making the word of God du machst das for Wort you, Gottes not for me. für euch, none of effect, because kein- you von nichts, are holding on your keine tradition. Bedeutung, weil ihr hält an eure Tradition. We are coming. Wir kommen. I say we are coming. Ich sage, wir kommen. I say we are Ich coming. sage, wir kommen. I say we are Ich coming. sage, wir kommen. I say we are Ich coming. sage, wir kommen. Hallelujah. Halleluja. You will rule there. Du wirst da herrschen. Even if they are giants, Auch wenn er Riesen you will rule there. du wirst da herrschen. Because Weil, when you enter the promised land, wenn du das Land der you Verheißung will always see betrittst, giants. wirst du immer Riesen Some sehen. knowledge, Manche Erkenntnisse, some ideology, manche Ideologie some doctrines oder manche Doktrinen, that has ruled die the herrschen mind of men das for many years. von Menschen für And viele they have Jahre. positioned themselves Und die haben sich as selbst positioniert giants. als Riesen. And withoutstanding, Ohne there are even preachers Sie sind sogar who Prediger, have great name. die große They are Namen haben. supporting those doctrines. Und sie unterstützen So diese since they have Doktrinen. name Das heißt, solange and sie the whole Namen world haben know them, und die ganze so Welt kennt sie, people have the so tendency haben Menschen die to Tendenz, believe that daran zu what they are glauben, saying is true. das, was sie sagen, But I'm das telling ist you, Wahrheit. Aber it ich is sage not euch, true. es ist nicht die Not Wahrheit. even if they have name. Noch nicht mal, wenn We sie have Namen another haben. name. Wir haben einen anderen We are Namen. coming with the Wir nature. kommen mit der Natur. We are coming with the Wir nature. kommen mit einem We will Namen. take over the Wir land. werden das They Land will give erobern. away Und wir because werden the es heavy geben, rain. weil das Ay, schwere ay, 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 Regen, ay. There is a heavy Es rain gibt of einen schweren initiation Regen der that is Einweihung, falling inside of das us. in uns fällt. They will have to give way. Sie werden Weg machen. I'm telling you, Ich sage es they will euch. give way. Sie werden den Weg frei They will machen. give way. Sie werden einen The Weg frei Bible machen. says, Die Bibel when the sagt, seventh angel als die 7 will Engel blow his trumpet, deren Trompeten all the mystery of God lesen wir. All die shall be Geheimnisse open. Gottes werden offen The way sein. God says Die Art und Weise, to wie his der Herr prophet, sagt, zu his seinen servant, Propheten, all shall be open. all wird es geöffnet sein. Metatron. Metatron. Hallelujah. Halleluja. The Metatron. Das Metatron. Did you know Wisst
wisst ihr, Let me just break some religious code. lass I mich know mal- they will follow me in ich YouTube. weiß, sie werden mir folgen And I auf want them to YouTube. listen very well. Und ich will, dass sie mir wirklich sehr gut Treat me as an zuhören. antichrist, I don't care. Ruf mich I'm a als son of God. Christus. Ich bin ein And Sohn if you Gottes. doubt it, I Und will das prove bezweifle it. ich, nur wenn ich es beweise. He who knows the truth is not Der afraid. die Wahrheit kennt, hat keine Because the Angst. truth Weil die set Wahrheit free. setzt frei. Nothing can overcome the truth. Kann die Wahrheit It überwinden. was the truth. Weil die It is Wahrheit the truth. ist die It will Wahrheit. ever be the Und es truth. wird immer die Wahrheit Nothing sein. can change it. Nichts kann es verändern. They can Yes. say whatever they want. Sie können sagen, was sie wollen. Because they don't want to submit. Sie wollen sich You nicht know, unterordnen. it's Wisst an ihr, army. es ist eine A military Armee. word. Es ist ein Militär. They are already Sie surrounded. sind bereits They know there is no way. Sie wissen, es They gibt know keinen the Weg. failure is Sie imminent. wissen, der Fall They ist know da. the victory is Sie imminent wissen, for der us. Sieg But they ist want für to uns. hold on. Aber sie wollen It in will der not Wahrheit work. standhalten. Aber es wird nicht funktionieren. Yes. Some of them, when they begin to Manchmal, find wenn out sie anfangen that herauszufinden, there is a generation who are speaking dass this es eine thing, Generation Now they gibt, go die quickly, diese Sachen they begin to- spricht. Sie gehen schnell, to take all those things they knew, gehen all diese Sachen nehmen, that die they sie have kannten, hidden not to tell the und generation. sie haben es versteckt, Or um else das they die will Generation nicht manifest like weiterzugeben. them. Oder so Now they begin to teach it. manifestieren wie sie. Too late. Es ist zu Too spät. late. Es ist You zu will have spät. done it before. Too late. Es ist zu spät. Too late. Es ist zu spät. Not after you cause us to fast and Nicht, pray damit and du- cast da, wo demons, du uns and now you want to tell us the truth. Und jetzt müssen Too wir uns late. sagen, es ist zu spät. Too late. Es ist zu spät. They are doing it so tun that es. tomorrow they will So dass say, morgen werden sie we are the sagen, one who introduced wir them. sind diejenigen, die sie No. eingeweiht haben. Nein. Abraham told Melchizedek, sagte zu Melchizedek, I cannot give you ich kann anything. dir nichts I geben. cannot take from you anything. dir nichts Or else you will say, Oder so I have zu sagen, made Abraham rich. Ich habe Abraham reich gemacht. It's too late. Es ist zu spät. God by himself Gott durch sich set selbst us apart hat uns zur from Seite the gesetzt. foundation of the Von der world Fondation der to Welt. initiate us Um to his own thing. in seine eigenen We Dinge. didn't know how, but some way Aber we came into it and we will go far with Und wir it. werden weiter mitgehen. It's too late. Es ist zu spät. Did you know Wusste er. when Gabriel came Als Gabriel kam, to speak to Mary, Maria zu sagen, I have been taught ich wurde it gelehrt, is just an angel dass es nur ein Engel war, came from heaven der aus dem Himmel to speak to a woman. zu einer Frau zu But sprechen. now I understood Aber jetzt the verstehe word ich, Gabriel. das Wort You have Gabriel. Gabar. Du hast Gabar. Gabar give you Gabar Gibeon, gibt dir Gibeon. which means a man Und es messenger. bedeutet ein- It means ein a son of Botschaft. God Das heißt, ein Sohn who came Gottes, from above der von oben with an kam, enlightenment, mit einer who was Erleuchtung, illuminated der erleuchtet in the ist, body, der Körper. and he came to announce kam, um zu to verkünden Mary the an good Maria. news. Das? He came to announce to her kam. the good news. Die gute Botschaft. It was not an angel with Es war wings. kein Engel mit Hell Flügeln. no. Nein. We believe when we were baby. Das Now will we ich know glauben, dass wir better. wissen. Aber jetzt wissen wir Now es we know besser. better. Jetzt wissen wir es Now we besser. know better. Jetzt wissen wir es To besser. see the face of God, Um das Gesicht you don't Gottes need zu to go sehen. to heaven. Du musst nicht in den Himmel Any gehen. man Jeder who Mensch, meets der an initiated man initiierte who Mann, introduce him in der fire, ihn einweiht in that Feuer. man Dieser is the Mensch face ist das of Gesicht God. von Gott. Halleluja. We know better. Yes, wir wissen es No, besser. we know better now. Wir wissen es besser. No, we know better. Wir wissen es jetzt Praise besser. the Lord that we know Gelobt better. sei der Herr, dass wir es Nobody besser wissen. can lie to us Keiner again. kann uns mehr anlügen. They can never play with us again. Können nicht mehr mit uns That's spielen. what Paul said. Deswegen sagt Apostel Don't be like Paulus, children sei nicht wie who are Kinder, tossed and flow die- by any kind of doctrines. die sich von jeder No, we are no Doktrine more children. leiten lassen. Aber wir sind keine We know Kinder. the way. Wir kennen den Weg. He's a woman. Er sagt, Frau, The Holy Spirit. der Heilige Geist. Now, when they are talking about the Holy Spirit, Wenn man über den Heiligen Geist spricht, let me tell you something. lasst mich euch was sagen. Don't just remain. Bleibt nicht When you einfach think nur about the so. Holy Spirit, Wenn ihr über den you Heiligen are Geist thinking spricht, about somebody. man denkt über irgendeine Person. Holy. Der Heilige Geist. Spirit. Der Heilige Geist. Ruach. Ruach. Hakadosh. Hakadosh. It's mean. An Bedeutet inspiration. eine Inspiration From above. von oben. A breath. Ein Einhauch. A breath. Ein Einhauch. A breath. Ein A life Ein Leben from above. von oben. A knowledge. Eine Erkenntnis. What does that mean? Was bedeutet das? Ruach. Ruach. Hakadosh. Hakadosh. It speaks of Es spricht über something deeper. etwas It Tiefes. means Es the bedeutet life das that Leben, das comes kommt from the secret source. von der geheimen Quelle. Leblos. The life Das Leben, that comes das kommt from the secret von der source. inneren Quelle. The secret source Die innere Quelle is the Father. ist der Vater. That life that comes Dieses from Him. Leben, das That von ihm wisdom kommt. that comes Diese from Him. Weisheit, das von When ihm it's kommt. manifest, Wenn es sich it's called the manifestiert, Ruach. es wird das A Ruach holy. genannt. Das Holy Heilige. mean Der set Heilige apart. heißt Spirit zu mean
festgesetzt. energy. Der Geist wird So Energie. Holy Spirit Das heißt, der Heilige is set Geist apart ist energy. jemand, der ist eine Energie, die zur Seite gesetzt worden ist. When it's come on you, Wenn es über dich he kommt, say er sagt, his shadow, Shoshek, Shoshek, mean mystery. bedeutet Geheimnis. Numerical value Die 70. Numerologie ist He will draw you 70. in the secret. Er wird dich in den And when Geheimnis. you go in the secret, Und wenn du in den Geheimnis something gehst, will come out of you. etwas wird aus dir That thing that will come herauskommen. out of Und das, you was aus dir is herauskommt, called ist the wird Son der Sohn of God. von Gott The genannt. Son of God Der Sohn Gottes doesn't come out of you kommt nicht aus because dir, you confess Jesus come in weil my du life. konfessiert hast, No, dass Jesus it's in come dein out of Leben you kommt. Es kommt when aus you dir have heraus, been wenn in the du secret, in den when Geheimnissen the warst. hidden energy, Wenn die the hidden Energie, revelation die versteckte Energie has oder die been Offenbarung, unveiled die within. offenbart ist. Suddenly, Plötzlich there is a boldness, gibt es eine a Standhaftigkeit, consciousness ein that you Bewusstsein, know dass du weißt, nothing can touch me. nichts kann dich I am the anfassen. creator of Ich heaven. bin, I am the bin, creator of earth. bin der When I Schöpfer der speak, Welt. Wenn ich everything spreche, listen. alles I am a Ich son bin ein of the Sohn Most High. des Allerheiligsten. Ich. My God is not just coming like sheep. Lord Jesus, I receive you in my life. Es ist nicht nur, du kommst vor den Since Herrn, they have ich been habe dich doing it, empfangen. Bis sie es seitdem sie es Church has getan been hat. packed Die Gemeinde. for people who go Sunday and come back Sunday. They go Sunday and come back mit another Menschen, Sunday. die They run Sonntag from kommen. conference to conference. Sie rennen von Konferenz They zu never Konferenz. reach the purpose. Aber sie haben noch nie They den never Ziel reach the erreichen können. purpose. Sie haben noch nie They are das Ziel turning erreichen around, können. Sie drehen missing immer the den mark. Kreis und verpassen But we das don't want to Ziel. miss the mark. Aber wir wollen das Ziel nicht We don't want to miss the Wir mark. wollen es nicht verpassen. We are the seed of the Wir sind second der Adam. Samen des The zweiten seed of Adams. man. Wir sind der Samen The des seed of Menschen. Christ. Der Samen von Christus. Halleluja. When initiation come like a rain, Wenn die Einweihung kommt wie der the Regen, people of outside, die Menschen von they außerhalb, are angry. sie sind sauer. Because we are destroying. Als wir zerstören We are annulating, total Wir entfernen scattering und what they zerstören have been holding on. das, worin sie sich festgehalten haben. The sages say, Die, the sages, the die wise, Ältesten sagen, the wise say, sie sagen, Enoch Henoch will judge the world. wird die Welt richten. Now, judgment Das doesn't Richten mean come to kill people. heißt nicht, dass man kommt, um Leute Judgment umzubringen. mean Das Richten The hier ability bedeutet die to Fähigkeit differentiate the zu truth unterscheiden, from die the Wahrheit lie. von der That's Lüge. judgment. Das ist das To Richten. judge according Zu to God Nach der Sichtweise Gottes mean bedeutet the ability die Fähigkeit to be able to differentiate, zu unterscheiden, to separate zu trennen, the truth die Wahrheit from the von lie. der Lüge. So they say, Das heißt, man the sagt, prophecy say, die Prophezeiung sagt, Enoch Henoch will come to judge the world. kommt, um die Welt zu But richten. Enoch Aber Henoch mean initiation. bedeutet die When we Einweihung. talk about Und wenn initiation, man über die Einweihung we talk spricht, about revelation. so spricht man über die We talk Offenbarung. about revelation. So wenn du über die Offenbarung about sprichst, inward so wisdom. sprichst du über die innere So they are Weisheit. telling us Das heißt, man sagt it uns is hier, those es ist, with sind die inward mit der enlightenment, inneren inward Erleuchtung, revelation, mit der inward inneren wisdom. Offenbarung, mit der inneren They are Weisheit. those Das sind who will die, be able die fähig sein to werden, differentiate zu unterscheiden, the truth die Wahrheit from the lie. von der Lüge. Ey, Danke. They will eliminate the illusion. sie werden die Illusion They will entfernen. eliminate duality. Sie werden die Dualität They will entfernen. eliminate ideology Sie of werden die men. Ideologie der Menschen Doctrine entfernen. and religiosity. Doktrin und Planted die in Religion, men from die birth. Religiosität entfernen. The sanctification of the saint. Heiligung. The sanctification Die Reinigung of the saint. der Heiligen Speak of spricht über those die, who are drawn die inside. nach innen Those are the sanctified. bezogen. Because sanctification, Das sind holiness, die mean Heiligen. to set apart. Weil die Heiligung bedeutet God zur Seite told gesetzt Noah, werden. Gott sagte zu Noah, I set you apart. ich habe dich zur Seite gesetzt. Enter the ark. Betrete die Arche Build the ark. und baue auf. Enter there. Und betrete die Arche. And when you enter there, Und wenn du da reinkommst, he said there is only one door. dann sag, es gibt nur eine Türe. I
Ich will close the door. werde die Türe schließen. I Ich will close the door. werde die Türe schließen. And the Bible says, Und die Bibel sagt, I have the key of David. ich habe den Schlüssel von If I David. close, Wenn ich es no one schließe, open. keiner kann es If I öffnen. open, Wenn ich es öffne, no one close. keiner kann es In schließen. other In words, anderen Worten, if God es ist, wenn doesn't Gott open you the mystery, die Geheimnisse no nicht one can öffnet, do. keiner kann If es the tun. Spirit Wenn der Geist doesn't open, dir das nicht no one öffnet, can open. keiner kann And es if he öffnen. close, Und wenn es schließt, no one can enter. keiner kann es betreten. How many of them were inside the ark? Few. Wie viele von denen waren in der Asche? They say, this church is small. Man sagt, diese Gemeinde Of ist course. klein. Natürlich, Of course. natürlich. Because this is the ark. The Elohim are being built. Die Elohim werden It's God gebaut. that closed the door. Es ist Gott, der die Tür geschlossen hat. Because not everybody have Weil access nicht jeder hat to hear Zugang, these things. diese Dinge zu hören. Jesus was preaching the Jesus cloud predigte die But to the clouds, Menschenmenge. he Aber in was der speaking in Menschenmenge parable. sprach er in Gleichnissen, in symbol. in Symbolen. He said that Und er sagt, so that while they hear, so wenn they die should hören, not understand. dass sie es nicht verstehen sollen. So that they should not be converted. Die sich nicht So that bekehren. they should not be sozo, saved. They should not be saved. So dass sie nicht gerettet sind. This is a man who came to preach Ein salvation. Mensch, der kommt, um die But Rettung he's zu telling predigen. his disciples, Aber er sagt seine Jünger, no, nein, those one, diese, I don't want them to enter. ich will nicht, dass sie Why? reintreten. Warum? He knew the heart of man. Denn er kannte The die same Herzen des crowd that Menschen. were coming on his conference Dieselben, die zu seiner were the Konferenz same kamen, crowd that were dieselben, feeding every Sabbath day in the die temple of jeden the Pharisees. Sabbattag erfüllt So Jesus said, im Haus der I Pharisäer. cannot Also teach Jesus them sagt, mystery. ich kann die Geheimnisse Because nicht after they lernen. receive Weil mystery, nachdem sie they will go das home Geheimnis empfangen haben, and werden watch sie nach another Hause gehen minister. und sie gehen And they sie will gucken sich compare einen anderen. the mystery with what that minister is saying. Und sie Jesus said they will receive vergleichen, was parable. sie sagen. So werden sie Gleichnisse empfangen, sagte Jesus. He's not stupid, he was Er ist nicht smart. dumm. Er war nicht verrückt, er war sehr klug. He was smart. Er war sehr klug. God is very smart. Gott ist sehr He klug. know who he draws Er into the weiß, secrets. wer er in die He Geheimnisse know. reinzieht. That's Er why weiß, even among the deswegen, 12, auch unter den when it's 12, about the experience of Mount Tabor, wenn es um den the transfiguration, des to hear another secret, Transfiguration, um ein he anderes looked at Geheimnis zu them. hören. He Man said, hat you gesagt, come, du, the rest du, wait. die anderen sollen warten. Don't spoil things there. Das heißt, Because the rest, bei der Rest, if you study the walk, wenn du deren they Wandel talk studierst, too much. sie haben zu viel When geredet. Jesus asked them, Als Jesus sie who fragte, do you say the Son of Man are? wer Listen to the rest and answer. The Guck, was die people anderen say sagen. you are. Die Menschen sagen, That du means, bist. even though they were with Jesus, Obwohl they sie were Jesus still waren, listening to other people's sie opinion hören immer about noch Jesus. auf die Meinung von That's why anderen Yeshua Menschen. said, Deswegen sagt they are not Yeshua, worthy sie sind nicht to go to würdig, Mount Tabor auf experience. den Berg zu gehen, um eine Erfahrung zu machen. Life is a long journey. Das Leben ist eine Reise. It's a long journey. Es ist eine lange When you Reise. find grace Wenn du Gnade to listen to findest, secret, Geheimnisse zu hören, just believe me, dann you have glaube been mir, set apart. so wurdest du zur Seite God knew your gesetzt. heart. He Gott knew your kannte dein Herz. surrendering. Er He knew your pride. als du He aufgegeben knew hast. you Er desired kannte nothing deine but Weine, Him. aber er He kannte knew dein Alles. that there is Nur nothing important but you er than wusste, Him. dass du So he alles, said, this one, dass it's er me dir that wichtig want. ist. Und er sagte, It's me that he dieser wants. ist derjenige, den ich So möchte. I will show myself. Das heißt, ich werde mich zeigen. But the order, Heiliger Geist. even when they are crying, Auch wenn sie God said, weinen. this one, Gott if sagte I dieser, open this chapter, wenn ich dieses the next day, Kapitel öffne, he will go to his er television will network, zu den listen to another person, gehen und and wird eine compare andere this Person thing. hören. Und That's das why vergleichen. Yeshua said, Deswegen you Yeshua don't sagt, food gibst nicht to heilige dogs, Nahrung an because die they will walk Hunde, it over denn their sie feet. werden darauf trampeln. A woman came to Yeshua, I'm going Die to Frau close it, kam, ich werde schließen, in zu Yeshua the spring of water of Jacob. This woman came to Yeshua. kam zu Yeshua. Die Frau kam zu Yeshua. Yeshua said, give me water. Yeshua Oh, I sagte, love gib mir this. Wasser. She said, Master, Er sagte, Meister. Oder sie the sagte, well is deep dieser Brunnen ist tief. and you are asking me water. Und du fragst mich nach I Wasser. cannot even something to carry. Ich kann das noch nicht mal nehmen, um etwas zu tragen. I can't give you. Ich kann es dir nicht geben. Yeshua said, Yeshua sagt, call me your husband. The woman ruf said, deinen Mann zu mir. Und die Frau I sagte, don't have any. ich habe keinen Mann. Yeshua said, what you say Yeshua is true. sagte, was du sagst, ist wahr. Because you have had 5 Du husbands. hattest 5. Even Männer. this 6th one you have Sogar den 6. den is du not hast, yours. ist nicht deiner. When you study profoundly, Wenn du es tiefgründig That studierst, city. diese which they call Stadt, Samaria. das man Samaria It was genannt not hat, Samaria before. es war nicht Samaria davor, It was another city es before. war eine andere Stadt davor. And in that city, Und in dieser Stadt there were 5 gods, gab es 5 Götter, 5 types
types of 5 Typen doctrines von that were Doktrinen, ruling in that city. die in dieser Stadt herrschen. Now, because the Samaritan, Und weil die those people, they Samariter, always had fight with the sie hatten Hebrew. immer Kampf They mit den saw Hebräern. that Und sie sahen, doctrines, dass deren their Doktrine, God could not help deren them. Götter ihnen nicht So helfen they können. call a Hebrew So priest. riefen sie nach come einem and hebräischen initiate Priester, them to the der God of kommt Abraham. und sie zu dem Gott von Abraham Are you getting this? einweiht. Versteht ihr Now, das? that's where Das ist da, they started to wo worship sie anfingen the well of Abraham. anzubeten, der Gott von Meanwhile, they were, Abraham. what do they call the city? Meanwhile, they were Samaritan. Obwohl sie Samaritaner Now, waren. that's why when Yeshua came, Deswegen, als Jeschua he kam, told the woman, er sagte he zu said, der you Frau, spoke well. er sagte, du hast gut Because gesprochen, you have 5 weil doctrine du you hattest hold 5 on. Doktrinen, an denen du dich Because to be your festhältst. husband Weil deine Männer, someone die that you are Männer married to. symbolisiert etwas, womit du He verbunden said, you bist. have fight. Das heißt, er Now, sagt, du even hast the 5. 6th one, Und sogar der which 6. means those one of Abraham they came to give die them. von Abraham, He said, it's not even yours. es ist nicht mal Which deins. means Das the bedeutet, 6th one that they came to der give you 6., people, die man you euch didn't even gegeben hat, understand the depth ihr of habt nicht it. die Tiefgründigkeit davon verstanden. I'm talking to somebody. Ich spreche jemand an. So Jesus said, Jesua sagt, even this 6th one sogar der 6. is not even your own. ist nicht mal deins. Did Jesus say you have sinned well? Jesua sagte, Hallelujah. gesagt. In a third in dimension, der Soul-Dimension, 5 men 5 Männer speak about your soul. symbolisieren Because your deine soul Seele. Weil deine has Seele 5 hat dimensions. 5 Dimensionen. So the woman Hat 5 was Dimensionen. clean Also with die the Frau soul, kann man sich nicht mit der Seele, the flesh. der Fleisch. But Yeshua Aber said, Jesua sagt, this one cannot help you. dieser kann dir nicht He helfen. cannot satisfy Er you. kann dich nicht Because a zufriedenstellen. doctrine, Weil die being a Doktrine, man, ein Mensch supposed to sein, satisfy a woman. eine Frau But he said, this doctrine zufriedenzustellen. cannot satisfy Aber diese you. Doktrine kann And dich even nicht the 6th one that zufriedenstellen. you Und are sogar hoping, der 6., that is worauf the du well. hoffst, He said, it's too deep for you. welches verbunden You ist, can es understand wird it. so tiefgründig für And he dich. Du began wirst to nicht unveil the verstehen. secret. Und er fing an, Because das salvation Geheimnis come to the Jew. zu eröffnen. And when they talk about Judea, Wenn man über they Judäa are spricht, speaking dann spricht about an er inward über man. eine innere In other Rede. words, In anderen it's Worten, someone es ist who jemand, is enlightened, der erleuchtet who have a ist, revelation der eine that can Offenbarung hat, open to you dass wenn man the es knowledge of öffnet, salvation. die Erkenntnis der Rettung ist. The woman say, Und die Frau sagte, I perceive ich kann that wahrnehmen, you are a prophet. dass du ein Prophet Now bist. many people think Viele Menschen denken, the woman say he's a die prophet Frau because sagte, he er ist ein prophesied. Prophet, No, weil er prophezeit hat. because a Nein, prophet ein unveils Prophet secrets. offenbart So Geheimnisse. because the Yeshua Weil Jeschua was teaching mystery, Geheimnisse the woman knew lehrte. Die Frau this is a wusste, prophet. er ist ein Prophet. Today in Kingdom World, Heute in the church, when they call somebody a in der prophet Gemeinde, because he wenn prophesied, jemanden einen Propheten nennt, ist es We weil have er a lot of them on prophezeit. TV Wir when haben they come. viele von denen im Fernsehen, begin to wenn sie prophesy kommen, from wenn sie anfangen zu from prophezeien. morning till evening. Von morgens bis abends. But after the conference is finished, Nachdem diese Konferenz beendet you ist, go home du gehst nach Hause with nothing. mit nichts. A prophet supposed to unveil the heavenly in a man. Das Himmlische offenbaren. So now Jesus stood before the Das heißt, woman. jetzt stand Jesus vor der Frau He said, und sagte, if you will have asked me, wenn du mich gefragt I will hättest, give you hätte ich dir es gegeben. the water, Das Wasser, the rain, der Regen, the heavy rain of der initiation. schwere Regen der Initiation, Because weil, despite he had 5 men, obwohl er 5 and the 6th man was too deep, und der 6. and before him was the 7th vor man. ihm war der 7. Vor ihm Before him was the 7th man. Vor ihm So vor this ihm stand der woman 7. Mann. came to the Diese journey, Frau the peak kam of zu his der journey. Reise, kam Now zu der finally, Spitze seiner Reise. she's Und jetzt discovering entdeckt her sie inward self. sein inneres Ich. She left the 5 realm. Und sie verließ She left die the 6th realm. Die 5. Now she's Bereich finally und die 6. discovering Und jetzt the entdeckt 7th die man, 7. the inward Bereich, man, oder die who Person, der is innere inside Mensch, herself, der sich in who will ihr become in befindet, her die the river ihr of living water. After the woman drank, nachdem die Frau she drank from that 7th water. von diesem 7. Wasser She getrunken drank from hat, that 7th water. nachdem sie davon The getrunken Bible hat, says die Bibel she sagt, went in the city. sie ging in die Yeah. She went in the city. sie ging in die The Stadt. Bible says Die Bibel sagt, we are a city wir sind die set upon a hill. Stadt, die auf dem It's Berg when you drink the gesetzt water, ist. Es ist, then wenn you du have Wasser access trinkst, so hast du to the Zugang city zu der Stadt. set Die auf upon a dem hill. Berg She went there. Sie ging dahin, She spoke. sie sprach She said, come and see. und sagte, komm Now und she's speaking seht. to his senses. Und jetzt spricht sie, Come and see. spricht zu seine Sinne Before und sagt, the senses davor, was die Sinne telling her, sagten come ihr, and see your komm und sickness, sehe deine come and Krankheit, see your failure, komm und sehe come deine and see Schwäche, your weakness, komm und come sehe deine and see Schwäche, this. komm und But sehe when dies she und das. discovered, Aber als sie she go, entdeckte, she told her feelings, Sie sagte she sie- told her sagte senses, sie Gefühle, you now come jetzt and komm see. und sehe. Hey. He said, come and see.
see, komm und sehe. there is a man Es gibt who einen told me now Mann, der mir gesagt everything hat, about me. alles über mich. In other words, In anderen who Worten, unveiled to me der mir my offenbart full hat, meine identity Fülle of Identität divinity. der Who Göttlichkeit, showed me der really mir who am I? gezeigt hat, wer ich bin. Ich. They said the whole crowd came. Man sagte, die ganze Menschenmenge That's kam. what they say. A person is full with the Holy Das ist ja, wo man Spirit. sagt, der Because Mensch even his ist erfüllt vom senses, Heiligen feeling become Geist. Sogar divinized. Sinne werden vergöttlicht. Hallelujah. The gospel that they are giving us in the church Evangelium, das wir uns in den is the Gemeinden gegeben gospel hat, of our ist das problem, Evangelium calling us to unserer come and see. Probleme, die man sagen, komm und sehe. Come and see your Komm problem. und sehe deine Probleme. Come and get your Komm und deliverance. sehe, Come and see empfange this. deine Befreiung. Come and get Komm this. und- Komm und empfange dies Me und das. coming Ich- to get. I am the giver. Ich bin der I am not Geber. the receiver, I am the giver. Ich bin nicht der Empfänger, aber ich bin der Geber. Hallelujah. The Bible says Die Bibel there is a sagt, great joy es in ist eine große giving Freude than in im Geben receiving. als in Empfangen. We are not the generation Wir that sind will nicht cry, eine I receive. Generation. No, Generation. we are a generation that will say, I give. Ich gebe und nicht ich empfange. Only the people of outside Nur cry, die I Menschen receive, draußen I sagen, receive. Ich empfange. We will say, I Wir give, werden I sagen, give. ich gebe, Because we are not receivers. weil wir sind keine We are Empfänger. divinity in body. Wir sind We are the Göttlichkeit source. verkörpert. God Die doesn't Quelle. say I receive. Gott sagt nicht, ich We are the source. empfange. The source will receive from where? Die Quelle wird von wo He's empfangen? complete in himself by Er ist himself. komplett in sich selbst. durch He's the sich selbst. giver. Er ist ein Geber. That's why there is great joy in Deswegen us. gibt es eine große Freude Hey! in uns. There is great joy in Eine us große because Freude we in uns. give, Indem we give, geben. we Wir give. geben. They are going to close. Wir werden schließen. Religion will close. Die Religion wird schließen. Whether they want it or not. Ob sie es wollen oder These nicht. mystery things Diese Geheimnisse didn't start with us. haben nicht mit uns Some angefangen. people started it. Manche Menschen haben damit They angefangen. went. Sie sind damit We gegangen. came. Wir We kamen. find it. Wir haben es We gefunden. will manifest Wir immortality. werden es And manifestieren. even if Unsterblich. not, Auch wenn we will nicht. go Wir werden and come gehen. back Und wir werden until zurückkommen. we Bis reunite wir uns the vereinen heavens werden. and Bis wir earth vereinen werden. in Himmel one. und Erde in eins. I'm saying Ich we are going sage, to pursue them in the court of God wir werden sie for all verfolgen. the crime against humanity. Gott von Gott. Für alles, was sie getan We are haben. going to sue religion Wir werden in the court of revelation in der for Offenbarung all the crime that is done in the minds of men. alles, was sie in den Verstand der Menschen gebracht haben. They will close. Sie werden schließen. Those are giants. Das sind Riesen. They build big media. They have Sie machen occupied große media. Media. They have occupied banks. Und sie They are haben promoting Banken, alles religion Mögliche. through big churches and big things and big Gekümmert und things. beschäftigt. But God say Aber Gott sagt, the end of it. der Ende has davon ist gekommen. The end. Das Ende. It's not going to come because we have Es money wird nicht in our kommen, weil wir pockets. Geld in unserem No, Tasche haben. Nein. we carry something Aber wir tragen that is etwas. more than money. Und das ist mehr We als carry Geld. revelation. Wir tragen We Offenbarung. carry revelation. Wir tragen That Offenbarung. revelation Diese is what will Offenbarung cut them down. ist das, was die Hunde David came. David kam. Goliath was big, Goliath war but he had a groß. small stone. Und er hatte nur einen kleinen Stern. That small Einen stone kleinen Stein. is a Ein rock. kleiner Stein. It's the Christ. Es ist It's the Christus. Christ. Es ist It's the Christus. Christ. Es ist He Christus. didn't have muscle. Hey, yeah. He didn't have muscle. hatte keine He was Muskeln. not big. Er war nicht He was groß. not tall. Hey, er war He nicht was groß. not pushing anything. Er war nicht He didn't have might. hatte He nicht didn't have Stärke. power. Er hatte But he had the Stärke. spirit Er hatte den of the Geist word. des A revelation. Der Offenbarung. Yes. They may have big churches. Sie They may have big media. mögen sie groß They may have big jet. Mögen sie groß I don't care. Ihr wisst I don't have a egal. jet. Ich I have a habe ein Jet. Makeba. Aber ich habe ein Makeba. I have a Hey, Makeba. Ich habe ein I'm a Makeba. Metatron. Ein Metatron. I have a revelation. Wir haben die That Offenbarung. is enough. Aber es ist genug. Daniel prophesied. He said a Deine small Prophezeiung. stone Ein kleiner will Stern come from nowhere. wird von nichts A kommen. small stone. Ein kleiner Stein. Small. Ein kleiner Not Stein. big. Nicht groß. Small in stature. Aber klein. A small people Die kleinen with Menschen revelation. mit Offenbarung. They will come from somewhere. Sie werden von irgendwo kommen. Anywhere. Von It irgendwo. will hit the statue. Und es wird And sie it will cause schlagen. the statue to bounce Sie back. werden fallen. And when the statue falls, Und wenn sie that fallen, stone begin to Stein grow fängt an groß zu and grow werden. and grow and grow and grow and und grow. es wächst. And the whole earth shall be filled with the Und die ganze Erde knowledge wird of erfüllt God. mit der Erkenntnis Gottes. Yes. Halleluja. Nobody can stop Danke, it. Lukas. Keiner kann es stoppen.
This is a revelation of time. Es ist die Offenbarung der We Zeit. have come in such a time as Und this. dass wir in einer Zeit wie dieser We are bold wir sind to stand, declare this truth. diese Wahrheit zu I'm telling deklarieren. you, Ich sage If you euch, listen this wenn du message, diese Botschaft gehört God is hast, telling you, Gott sagt dir, you have been chosen. du wurdest It is auserwählt. given to you. Es ist dir To know the gegeben, secret of your die Father. Erkenntnisse des It Vaters is zu time for you to hören. Es ist Zeit rise für dich, and dich zu speak the erheben truth. und die Wahrheit zu It is sprechen. time for you. Es ist Zeit für The dich. heaven is with you. Der Himmel The ist mit dir. constellation is with Weil you. die Nation ist The mit earth dir. is with you. Die Erde ist mit dir. Everything is with you. Das Ganze ist The mit earth dir. will speak for you. Die The air will speak for you. The element is Die with Erde you. wird für dich sprechen. Rise, rise. Erhebe You may dich. not have big money. Du You hast may nicht not vielleicht be viel big. Geld. You may not Du bist have vielleicht no nicht name, groß, but aber you du have hast the vielleicht stone. keinen Namen, aber du hast den Stein. You have the stone. Du hast den Stein. You have the stone. hast den Stein. You have the stone. hast den Stein. Oh rock, upon this rock Über diesen I will Stein build werde ich my bauen. church. Meine The gates of Gemeinde. hell shall not prevail. Oh, Santa Bobo Shanta. That's So I'm transmitting to you the mind of God, unveiling the secret of the Father which is in you. If you remain in the Bethlehem, Wenn du in Bethlehem bleibst, if you remain inside the bread, wenn du in diesem Brot bleibst, inside the bread of initiation, dieses Brot der Einführung, he said you will discover, wirst du entdecken, you will become aware du wirst dir bewusst of werden aletheia. von allen. Danke und du musst darüber To beten. inaugurate life and Es kam, um Leben und Unsterblichkeit zu geben. Wir sagen